Dein Name ist erhoben über allen anderen Namen. Empfange dieses Lobpreis, Jesus. Halleluja. Heilig bist du, Herr. Heilig bist du, Herr. Du bist heilig, Herr. Du sitzt auf dem Thron. Zu deinen Füßen fühl ich mich wohl. Vor deinem Thron, heilig bist du, Herr. Heilig bist du, Herr. Du bist heilig, Herr. Du sitzt auf dem Thron. Du sitzt auf dem Thron. Zu deinen Füßen fühl ich mich wohl. Singe ich zu dir, du bist heilig, deine Herrlichkeit strahlt so schön. Mein Blick hebt sich zu dir und singt, du bist heilig, deine Schönheit wird die Berge staunen, staunen singe ich zu dir. Du bist heilig, deine Herrlichkeit strahlt so schön. Mein Blick hebt sich zu dir und singt, du bist heilig, deine Schönheit wird nie vergehen. Würdig bist du, Herr. Würdig bist du, Herr. Du bist würdig, Herr. Du bist würdig, Herr. Du sitzt auf dem Thron. Du sitzt auf dem Thron. Für alle Zeit bleibst du mein Gott. Für alle Zeiten bleibst du mein Gott. Herrschend auf deinem Thron. Herrschend auf deinem Thron. Würdig bist du, Herr. Würdig bist du, Herr. Du bist würdig, du bist würdig, Herr. Du sitzt auf dem Thron. Du sitzt auf dem Thron. Für deine Zeiten bleibst du mein Gott. Herrschen, herrschen vor deinem staunend, staunend singe ich zu dir. Du bist heilig, deine Herrlichkeit strahlt so schön. mein Blick hebt sich zu dir und singt, du bist heilig, deine Schönheit wird nie vergehen. Staunend, staunend singe ich zu dir, du bist heilig, deine Herrlichkeit strahlt so schön. Mein Blick hebt sich zu dir und singt, du bist heilig, deine Schönheit wird nie vergehen. oh, deine Schönheit, wird nie vergehen. Du bist der Einzige, den dieses Lob gebührt. Heilig bist du. Du bist der Einzige, den dieses Lob gebührt. Heilig bist du.
bist der Einzige, den dieses Loblied. Heilig bist du. Wo du bist, wirst du einfach das singen, Herr. Du bist der Einzige, dem dieses Lob gebührt. Heilig bist du. Du bist der Einzige. Du bist der Einzige, dem dieses Lob gebührt. Heilig bist du. Du bist er. du bist der Einzige, dem dieses Lob gebührt. Wir kommen vor dir, bist du, erhebe deine Stimme. Oh, dieses Lob gebührt. Heilig bist du, Herr. Oh, Herr. Du bist der Einzige, dem dieses Lob Halleluja, yeah. Halleluja, yeah. Halleluja, yeah. Wir preisen deinen Namen und wir loben dich. Bist du, wir preisen. Öffne dein Herz, sprich zu ihm, du bist er. Du bist der Einzige, dem dieses Lob gebührt. Heilig bist du. Alléluia. Tu es le même. Tu es le même. Du bist derselbe. C'est toi le vrai Dieu. Du bist der wahrhaftige Gott. C'est toi qui ne change pas. Du bist der Gott, der sich nie ändert. C'est toi qui mérites l'adoration. Du bist es würdig, unsere Anbetung zu C'est toi empfangen. qui mérites la gloire. Du bist es würdig, die Ehre zu empfangen. C'est toi qui mérites la louange. Du bist es würdig, Lobpreis zu empfangen. Voilà pourquoi nous t'acclamons. Daher geben wir dir einen Applaus, Nous Herr. pouvons Und t'acclamer. wir schreien zu dir, Herr. Est-ce que tu peux l'acclamer Kannst du der Herr encore? einen Applaus geben? C'est lui qui donne la vie là où il y a Er la ist der mort. Gott, der dir Leben schenkt. C'est lui qui donne la joie là où il y a la Er gibt dir tristesse. Freude da, wo es Traurigkeit gab. C'est lui qui essuie les larmes. Er ist derjenige, der deine Tränen wegwischt. C'est lui qui peut consoler les Er ist cœurs. derjenige, der dein Herz trösten C'est lui qui möchte. peut délivrer des Er ist chaînes. derjenige, der die Ketten bricht. C'est lui qui appelle Er la ist mort le derjenige, sommeil. der einfach Tod zum Il Leben dit, non, macht. il dit Lazare, notre frère, dort. Er sagte zu Lazarus, unser Bruder schläft nur. Tandis qu'il était mort il y a 4 jours. Obwohl er schon seit 4 Tagen tot war. Waouh! Halleluja. Il dit un mot et la chose Er arrive. sagt ein Wort und es geschieht. Les centenaires romains disent, Der Römer sagte, dis un mot sagt ein Wort et mon serviteur sera und guéri. mein Diener wird geheilt. Un mot de Jésus Sagt ein Wort Jesu peut essuyer les larmes. und es wird die Träne Un wegwischen. mot de Jésus Ein Wort Jesu débloque la vie. kann dein Leben komplett Juste un ändern. mot Wenn es von ihm guérit kommt, la maladie. er kann Krankheit Il heilen. mérite. Er ist es würdig. Acclame-le. Gib der Herr einen Applaus. Gib der Herr einen Applaus. Acclame-le Gib der encore. Herr einen Applaus. Malgré le double ménopause de Sarah, Obwohl Sarah es nicht mehr könnte, mais c'était rien devant lui. es war nichts vor dem Herrn. Il ne connaît pas l'impossibilité. Er kennt keine Il Unmöglichkeiten. ouvre les chemins même dans la Er mer. öffnet Türen auch vor dem Meer. Alléluia. Halleluja. Que le Seigneur soit béni. Der Herr sei gepriesen. Amen. Amen. On peut s'asseoir. Wir können wieder Platz nehmen.
Et on acclame encore très und der fort. Herr wirklich einen fetten Applaus geben. Est-ce que tu peux l'acclamer? Kannst Seigneur? du wirklich der Herr einen Applaus geben? Si tu as la vie, tu peux l'acclamer Wenn du seulement. Leben hast, dann kannst du ihm einen Applaus Celui geben. qui a la vie peut acclamer le roi des rois. Derjenige, der lebt, kann der König einen Applaus geben. Alléluia. Halleluja. Seigneur, nous te disons merci ce soir. Herr, wir danken dir für heute Abend. C'est par ta grâce que nous sommes là. Dank deiner Gnade sind wir hier. Nous te bénissons pour la vie. Und wir segnen dich für das Nous Leben. te bénissons pour le Und Saint-Esprit. wir segnen dich für den Heiligen Geist. Nous prions que tu nous communiques quelque chose de Wir- particulier. Wir beten, dass du uns etwas kommuniziert, was besonders sein Au nom wird. de Jésus. Im Namen Jesu. Amen. Amen. Notre thème de ce soir s'intitule Das Thema heute Abend lautet: Savoir investir pour le royaume de cieux. Wie sollte man im Königreich Gottes investieren? Savoir investir pour le royaume de cieux. Wie sollte man im Königreich Gottes investieren? Nous allons lire dans 1 Pierre, le chapitre 1er, le verset 10. Und dafür lesen wir im 1. Petrus Kapitel 1, Vers 10. 1 Pierre, chapitre 1er, le verset 10. 1. Petrus Kapitel 1, Vers 10. Je lis au nom de Jésus. Ich lese im Namen des Herrn. Les prophètes qui ont prophétisé, touchant la grâce qui vous était réservée, ont fait de ce salut l'objet de leurs recherches et de leur investigation. 1. Petrus Kapitel 1, Vers 10. Diese Rettung galt schon das Suchen und Forschen der Propheten, denn in ihren Voraussagen ging es eben diese Gnade, die ihr inzwischen erfahren habt. Amen. Amen. Que le Seigneur soit béni pour Der sa Herr parole. sei gesegnet für sein Wort. Je bénis le Seigneur de m'avoir accordé le souffle de vie ce soir. Ich segne der Herr, der mir den Odem heute Abend gegeben hat. C'est une grâce qu'il m'a fait. Es ist eine Gnade, was er mir erwiesen Et hat. je bénis le Seigneur pour la présence de chacun de vous. Und ich segne der Herr für die Gegenwart jeder von uns, Que le von Seigneur vous euch. bénisse. Der Herr segne euch. Savoir investir pour le royaume de cieux. Wie sollte man im Königreich Gottes investieren? Dans ce texte que nous venons de lire, Im Text, was wir gelesen haben, Pierre est tenté de parler du salut. redet Petrus über das Heil. Mais il parle de prophètes qui ont commencé à prophétiser dans l'Ancien Testament en touchant jusque la grâce. Aber er redet über die Propheten, die schon im Alten Testament darüber geredet hatten und die sogar über die Gnade erzählt hatten. Il est tenté de dire que la grâce que vous avez aujourd'hui, le salut que vous avez aujourd'hui, Er sagt, die Gnade, die ihr heute habt, das Heil, was ihr heute erfährt, ce n'est pas un hasard, ist kein Zufall. ce n'est pas un mérite, Es ist keine Leistung, also es ist nicht das Ergebnis eurer Leistung, mais c'est un travail qui a commencé depuis. sondern es ist eine Arbeit, die seit langem angefangen hat. Il voulait leur dire qu'il y a des prophètes qui ont commencé à annoncer, à révéler, à prophétiser en ce qui concerne ce salut que vous avez. Er wollte dadurch sagen, es gibt Propheten, die es verkündigt haben, die einfach voraussagen, dass die Gnade, die wir heute erfahren, kommen wird. Ils ont investi leur temps. Sie haben deren Zeit investiert. Ils ont fait de recherches. Sie haben geforscht. Ils ont prophétisé. Sie haben vorausgesagt. Et ils voulaient voir ce salut se Und réaliser. sie wollten diese Heilung zur Verwirklichung sehen. Et aujourd'hui, vous bénéficiez de ce salut. Und heute profitiert ihr Vous davon. ne devez pas prendre cela à la légère. Und ihr solltet es nicht oberflächlich nehmen. Et parce que il y a des hommes, il y a des serviteurs de Dieu que Dieu a envoyés, Und weil es Männer Gottes, weil es Menschen gibt, die der Herr gesendet hat, qu'ils ont investi leur temps, die deren Zeit investiert haben, leur recherche, die geforscht pour haben, voir l'accomplissement de ce salut. diese Heilung einfach zur Verwirklichung zu sehen. Après la chute de l'homme, Nachdem der Mensch gesündet hatte,
Parce que Dieu avait créé l'homme pour vivre en relation avec lui. Denn der Herr hatte die Menschheit geschaffen, damit wir in Beziehung mit ihm leben. Mais après la chute de l'homme, Aber nach dem Sündenfall il y a eu la séparation de l'homme avec son Dieu. gab es eine Trennung von dem Mensch mit seinem Gott. La communion a été brisée. Die Beziehung wurde gebrochen. Alors Dieu était encore à la recherche de l'homme. Und Gott aber war noch auf die Suche nach dem Mensch. Parce que pour la première fois qu'on veut parler que Dieu cherchait l'homme, c'est après la chute. Denn das erste Mal, wo es erwähnt wird, dass Gott den Mensch sucht, ist es nach dem Cela Sündenfall. veut dire qu'avant la chute, Es heißt, vor dem Sündenfall l'homme était visible devant Dieu. war der Mensch sichtbar vor Gott. Mais après la chute, Nach dem Sündenfall aber le péché est venu mettre une barrière entre Dieu et l'homme. kam die Sünde, um eine Barriere zwischen Mensch und Gott einfach zu herstellen. Mais par son amour, Aber durch seine Liebe Dieu lui-même a commencé à s'investir encore pour récupérer l'homme. hat Gott damit angefangen zu investieren, um den Mensch wieder zu gewinnen. Et il ne s'est pas limité là. Und er öffnete nicht da. Il a envoyé des prophètes Sendete Propheten, pour seulement annoncer le salut allein das Heil zu et verkündigen, ramener l'homme vers Dieu. aber auch um die Menschen zurück zu Gott zu Il y a gewinnen. des hommes qui ont perdu leur vie pour le salut que nous avons aujourd'hui. Es gibt Menschen, die deren Leben verloren haben, um das Heil, was wir heute haben, zu gewinnen. Le Seigneur Jésus-Christ a versé son sang pour le salut que nous avons. Der Herr Jesus Christus hat sein Blut fließen lassen für das Heil, was wir heute erleben. Le Seigneur lui-même, il a d'abord investi le sang de son Fils afin que l'homme soit sauvé. Gott selbst hat das Blut seines Sohnes gegeben, damit die Menschheit errettet wird. Et en dehors de ça, il y a des apôtres, il y a des prophètes qui ont été lapidés pour le salut. Und dazu kommen Apostel und Propheten, die gekreuzigt wurden, also ja, gekreuzigt, glaube ich, um das Heil einfach. Et voilà pourquoi aujourd'hui, Und weswegen heute je nous dis savoir investir pour le royaume de ciel. sage ich uns, dass wir wissen sollen, wie wir für das Königreich Gottes investieren können. Bien-aimés, étant sur la terre, Geliebte des Herrn, solange dass wir auf die Erde sind, tout homme veut investir pour sa vie, wollen wir alle für unser eigenes Leben investieren. investir pour sa famille, Für seine Familie investieren. investir pour son bien-être, Oder für das Wohlbefinden, für das eigene Wohlbefinden zu vivre dans les investieren. belles maisons, In schöne Hause zu wohnen, rouler dans les belles voitures, schöne Auto zu besitzen, avoir une vie luxe. ein luxuriöses Leben Il y a durchzuführen. beaucoup de gens qui sont dans ça pour investir pour le bien-être de la Es terre. gibt viele Menschen, die wirklich investieren auf diese Erde in sich selbst. Ce n'est pas mauvais. Es ist nicht schlecht, Mais ce que nous devons savoir comme étant enfants de Dieu, aber das, was wir wissen sollen als Kinder nous Gottes, devons investir aussi pour le royaume de ciel. ist, dass wir auch investieren sollen für das Königreich Parce que Gottes. tout ce que nous investissons sur la terre, Denn all die Sachen, die wir investieren auf diese Erde, c'est passager. die sind vergänglich. Tu construis des immeubles, Du willst Wohnungen tu bauen, achètes des jets privés, du willst Flugzeug tu kaufen, vas mourir, les autres vont en bénéficier. dann wirst du sterben und andere Menschen werden davon Mais celui qui profitieren. investit dans le royaume de ciel, Aber derjenige, der im Königreich Gottes investiert, c'est un investissement éternel. investiert für die Ewigkeit. Est-ce que tu peux acclamer pour le Seigneur? Kannst du einen Applaus für den Herrn geben? Bien-aimé, aujourd'hui, Geliebte des Herrn, le heute monde est dans la perdition. geht die Welt verloren. La terre est sous la domination du diable. Die Erde ist einfach unter der Herrschung des Teufels. Et le diable a amené dans la vie de l'homme que ses propres intérêts. Und der Teufel führt die Menschheit einfach egoistisch zu werden. Les hommes sont devenus égoïstes. Die Menschen sind egoistisch geworden. C'est ce que la Bible dit dans Timothée. Und das sagt auch die Bibel in Timotheus. Les hommes deviendront égoïstes
égoïstes et fanfarons. Die Menschen werden egoistisch werden. Cela veut dire l'homme, tout ce qu'il fait aujourd'hui, se tourne seulement à lui-même. Es heißt, dass alles, was ein Mensch heutzutage tut, betrifft zuerst seine eigene Person. Le serviteur de Dieu veut rouler dans de grosses voitures, vivre dans de grandes maisons et avoir la gloire terrestre. Diener Gottes wollen schöne Haus haben, in schöne Auto fahren und auch die erdliche Ehre bekommen. Les gens implantent les églises pour la gloire de la terre, la gloire de nom. Menschen implementieren Gemeinde, einfach auf dieser Erde gelobt zu werden. Tandis que même la transformation des âmes ne leur intéresse pas. Aber sie zeigen keine Interesse in der Umwandlung von Seele. Ce qui les intéresse, c'est l'argent des âmes, c'est leur bien, c'est le cadeau, c'est le dîme, c'est des offrandes. Aber was ihnen interessiert, ist das Geld von dieser Seele, es sind die Geschenke, es sind die Zehntel oder die Opfergabe, die gegeben werden. Mais le royaume de cieux ne leur intéresse Aber pas. das Königreich Gottes interessiert ihnen nicht. Alléluia. Halleluja. Et les gens, Und ils die ne sont Menschen pas prêts à investir pour le salut des âmes. sind nicht bereit zu investieren für das Heil von Seele. Amen. Amen. Et voilà pourquoi Pierre ici est en train de dire Und weswegen sagt Petrus heute das, ce que vous bénéficiez aujourd'hui. das, wovon ihr heute Il y a profitiert. des gens qui ont investi leurs recherches. Es gibt Menschen, die wirklich investiert haben. Amen. Amen. Comment savoir ou comment investir pour le royaume de cieux? Wie können wir für das Königreich Gottes investieren? Pour investir pour le royaume de cieux, d'abord, tu dois comprendre la vision de Christ pour l'église ou pour le royaume. Damit du im Königreich Gottes investieren kannst, solltest du zuerst die Vision Christi für die Gemeinde und für sein Königreich verstehen. La vision de Christ, Die Vision Christi Luc 19, verset 10. steht im Lukas Kapitel 19, Vers 10. Car le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ceux qui sont perdus. Denn der Sohn Gottes ist gekommen, diejenigen zu suchen und zu erlösen, die verloren waren. Ça, c'est la vision globale de Christ. Das ist wirklich grob gesagt oder die allgemeine Vision Il est Christi. venu Ist gekommen, pour chercher zu suchen, ceux qui sont perdus, diejenigen, die verloren ceux qui sind, sont dans le péché, diejenigen, die im Sünde ceux qui leben, sont dans la drogue, diejenigen, die Drogen ceux qui nehmen, sont dans la sorcellerie, diejenigen, die Hexerei ceux qui tun, sont dans l'impudicité. diejenigen, die im Unzug Lui, il leben. est venu Ist afin gekommen, que ceux-là damit solche ils soient Menschen sauvés. erlöst Et il ne werden. veut perdre personne. Will keinen Mensch verloren. C'est ça l'investigation de Christ. Das ist wirklich die Investition Christi. S'il pouvait investir son sang, Wenn sein Blut geben könnte, il pouvait accepter de ne pas discuter avec Pilate et défendre ses raisons. wenn nicht gestritten hat vor Pilatus und wenn sich nicht verteidigen Ce hat, n'est pas parce qu'il était faible, war es nicht, weil schwach mais parce war, qu'il savait, sondern weil je wusste, dois investir mon sang. ich sollte mein Blut Je dois investieren. accepter Ich l'humiliation sollte es annehmen, La demütig zu honte. sein, Scham zu afin que tragen, quelqu'un soit damit sauvé. jemand errettet sein wird. Alléluia. Halleluja. L'Église doit avoir la vision de Christ. Die Gemeinde sollte die Vision Christi auch tragen. Amen. Amen. Alléluia. Halleluja. Et je l'ai compris. Und das habe ich verstanden. Je fais la mission. Ich war auf die Missionsreise Il y a eu l'investissement und es gab eine Warnung. financièrement. Also es gab Investitionen auf finanzieller À un moment, Ebene. j'ai dit, Seigneur, je fais quoi comme ça? Und irgendwann sagte ich zu Gott, was tue ich jetzt? Financièrement, je ne parvenais même plus à expliquer ma femme. Ich könnte nicht mal meine Ehefrau erklären, wozu die Ausgaben waren. Je vois plus de $2,500 qui se dépensent comme ça. Ich sah einfach mehr als 2500 Dollar, die so ausgegeben wurden. Mais le mercredi de cette semaine,
Aber am Mittwoch von dieser Woche, quand je vis une pute, als ich gesehen habe, wie eine il dit Prostituierte, maintenant, moi je suis prostituée, je crie au Seigneur, je dois abandonner sie l'impudicité. sagte, ich war eine Prostituierte, aber ich habe an dem Herr geglaubt und sollte weswegen den Unzug Quand je vis un verlassen. drogué discuter avec une femme qui boit de l'alcool, un ivre devant moi, Als ich gesehen habe, wie eine Person, die drogabhängig war, mit einer Person diskutiert hat, die Alkoholproblem le hatte, drogué dit à celle qui était à la boîte de nuit avant-hier, und wie der Mensch, der Droge genommen hat, zu dieser Frau sagte, Pasteur, hier, celle-ci devait venir à l'église, mais elle est partie danser toute la nuit dans la boîte de nuit et boire de l'alcool. also Pastor, diese Frau hier, sie sollte gestern in der Gemeinde kommen, aber sie ist im Club gegangen, um zu tanzen, um Alkohol auch zu trinken. Et celle qui était ivre hier dit, mais toi, tu as pris la drogue toute la journée. Und die Betrunkene antwortete ihm, du aber hast Droge die ganze Zeit oder den ganzen Tag Et genommen. celui qui avait drogué, Und derjenige, der Droge nahm, il dit, Pasteur, je fais comment? sagte zu mir, Pastor, was sollte ich tun? Je dis, tu dois laisser la drogue. Ich habe ihm gesagt, du solltest aufhören, Drogen zu nehmen. Elle, celle-là aussi, moi aussi, je vais laisser l'alcool. Und die auch sagte, ich werde auch aufhören, Alkohol zu Mes larmes ont trinken. commencé à couler. Da habe ich angefangen zu weinen. J'ai pleuré. Ich weinte. J'ai dit, que vaut $2,500 Ich- par rapport à ces Ich âmes? fragte mich, wie kann ich $2.500 vergleichen mit dieser Je pouvais Seele? acheter une voiture, Ich hätte mir ein Auto kaufen mais können. ces âmes sont sauvées Aber diese Seelen sind erlöst et la worden joie dans le und ciel. es gibt Freude im Himmel. Est-ce que tu peux comprendre cela? Verstehst du es? Et c'est là où le Seigneur m'a dit, Und es ist da, wo der Herr il mir faut gesagt savoir hat, investir pour le royaume de man ciel. sollte wissen, wie wir für das Königreich Gottes investieren werden. Alléluia. Halleluja. Investissez dans le royaume de ciel. Investiert im Königreich C'est Gottes. sans l'investissement du Seigneur. Das ist auch also die Investition, die der Herr gemacht La hat. vision de Dieu que tous soient sauvés. Die Vision Gottes ist, dass alle Menschen erlöst sein Et werden. quand je baptisais les gens qui avaient la réputation de quartier là, qui sont des drogués, quand je les baptisais, quand ils sautaient dans l'eau, Und als ich diese Menschen getauft habe, die diesen Ruf im Stadtviertel hatte, dass sie Drogen nahmen, l'autre même avait des papiers de cigarettes dans ses poches. sagte der einer, der ein Paket von Zigaretten in seine Mais quand il sort, Jeanstasche hatte, Il er dit se sagte mir, merveiller d'avoir le Seigneur. als rausging, also aus dem Wasser, es ist wunderbar, der Herr zu Les haben. serviteurs de Dieu qui étaient avec moi, Und die Diener Gottes, die mit mir ils ont waren, dit Dieu existe. sagten zu mir, der Herr ist Est-ce que tu peux acclamer le existiert. Seigneur? Kannst du für ihn einen Applaus geben? Alléluia. Halleluja. Ça, c'est d'abord d'avoir la vision. La vision, c'est quoi? C'est le salut des âmes. Es ist also zuerst wichtig, dass wir die Vision Christi haben. Und was ist die Vision? Dass die Seele, dass alle Seelen erlöst sein Et la werden. deuxième des choses, Und die zweite Sache, die wichtig la ist, disponibilité. La première des choses pour savoir investir dans le royaume de Dieu, avoir la vision de Christ. die erste Sache, um zu wissen, wie wir im Königreich Gottes investieren sollten, ist die Vision zu haben. Et le deuxième des Und choses, die zweite la Sache disponibilité. ist, dass wir uns zur Verfügung stehen. Die Ésaïe 6, Verfügbarkeit. verset 8. Jesaja Kapitel 6, Vers 8. Pour s'investir dans quelque chose, on a besoin de se disposer. Um in etwas zu investieren, sollen wir uns zur Verfügung stehen. Tu peux avoir des projets, mais si tu ne te disposes pas pour ça, ça ne va pas se réaliser. Du kannst Projekte haben, aber wenn du dir nicht zur Verfügung stehst, um die Projekte zu verwirklichen, dann kommst du einfach zu keiner Tu Verwirklichung. peux avoir la vision, mais lorsque tu ne te disposes pas, Du kannst die Vision haben, aber wenn du dich nicht zur Verfügung stehst, tu ne peux pas réaliser ta vision. dann wirst du nie deine Vision verwirklichen. La Bible dit, Die Bibel lässt uns wissen, j'entendis la voix du Seigneur ich hörte die Stimme des Herrn disant, und er fragte, qui enverrai-je et qui marcherait pour nous? wen soll ich senden und wer wird für uns gehen? Et je dis, Da sprach ich, me voici, envoie. hier
hier bin ich, sende mich. Ne regardez pas toutes ces églises. Betrachte bitte nicht alle die Gemeinde, die draußen sind. Ne regardez pas tous ces serviteurs. Betrachte bitte nicht all diese Diener Gottes. Mais le Seigneur dit toujours Aber der Herr sagt immer, qu'il cherche un homme. dass einen Mann sucht. Qu'il cherche un homme Dass einen Mensch sucht, qui doit aller en Irak. der in Irak gehen Il cherche sollte. un homme Dass einen Mensch sucht. parce qu'il y a les âmes perdues au Soudan. Denn es gibt verlorene Seelen in Sudan. Ne nous contactons pas de ces églises et des gens qui sont avec nous. Wir sollten uns nicht zufriedenstellen mit dieser Gemeinde und mit den Menschen, die mit uns sind. Esaïe a répondu, Jesaja mais antwortete, voici, hier bin ich, c'est disposé sich zur Verfügung pour stehen, répondre à l'appel de Dieu, einfach dem Ruf Gottes zu pour beantworten, accomplir la vision de Dieu. die Vision Gottes zu verwirklichen. Ça, c'est le deuxième point. Das war der zweite Punkt. Amen. Amen. Et troisième point, Und als dritter Punkt, au fait, c'est travailler pour la nourriture qui ne périsse pas. wir sollten für das Essen arbeiten, was nie vergänglich sein wird. Bien-aimés de Dieu, Geliebte des Herrn, nous travaillons beaucoup, ce n'est pas mauvais pour nous-mêmes. wir arbeiten sehr und das ist nicht schlecht für Mais nous uns. devons savoir aussi travailler pour le royaume des cieux. Aber wir sollten auch wissen, wie wir arbeiten können für das Et Königreich troisième Gottes. point que je veux parler, l'implication dans la vision de Dieu. Und das dritte Punkt ist eigentlich, wir sollten uns betroffen fühlen von der Vision Gottes. Tu dois t'impliquer. Du solltest dich betroffen fühlen. Le royaume des cieux doit être ton affaire. Das Königreich Gottes sollte wie deine Geschäft Le royaume sein. des cieux doit être aussi ton problème. Das Königreich Gottes sollte auch dein Problem sein. Donc, lorsque les âmes sont dans la perdition, ça ne doit pas être pour toi une joie. Et celles-là, ils vont aller en enfer. Non, mais ça doit être ton problème, Seigneur, que ces âmes soient sauvées. Wenn die Seele verloren sind, dann solltest du dich nicht darauf freuen, oh, diese Leute, die werden in der Hölle gehen. Nein, sondern du solltest es als dein Problem nehmen und zu der Herr sagen, Herr, wie denn? Diese Seele sollten doch nicht in der Hölle gehen. Comment on peut s'impliquer pour le royaume de Dieu? Aber wie können wir uns denn betroffen fühlen? Devenir ouvrier pour la moisson. Dadurch, dass wir wirklich als Arbeiter für die Ernte werden. Tu dois devenir ouvrier dans la moisson de Du Dieu. solltest ein Arbeiter für die Ernte Gottes werden. Le Seigneur Jésus-Christ dit, Der Herr Jesu Christus sagte, la moisson est grande. es gibt eine riesige Ernte. Ici, normalement, les gens ne doivent pas se battre pour des postes, se battre pour, je ne sais pas, pour le titre à l'église. Hier sollten Menschen sich normalerweise gegenseitig kämpfen für Titel in der Gemeinde und solche Sachen. Parce que le Seigneur dit la moisson est tellement grande. Denn der Herr sagt, die Ernte ist so riesig, Pour dire que chacun de vous zu meinen, jeder von a un euch poste, hat eine Stelle, a un rôle, hat eine Rolle et il a un job. und hat einen Job. Ici, il n'y a pas de chômeur. Hier gibt es kein C'est Arbeitslosen. toi-même qui peut te faire chômeur. Du bist derjenige, der dich als arbeitslos sehen kann. Parce que le Seigneur dit qu'il y a peu d'ouvriers. Denn der Herr meinte, es gibt zu wenig Mitarbeiter. Alléluia. Halleluja. Devenir ouvrier dans la moisson. Mitarbeiter zu werden für die Ernte Gottes. Est-ce que tu peux devenir ouvrier? Kannst du es tun? Amen. Amen. C'est important. Das ist wichtig. Et dernier point Und als que je vais letzter parler aujourd'hui, Punkt, wovon ich heute reden pour möchte, l'implication, c'est Luc chapitre 10, verset 2. also für den dritten Punkt könnt ihr im Lukas Kapitel 10, Vers 2 Le lesen. dernier point, savoir investir. Und der dritte Punkt, der letzte Punkt, also der vierte, investieren zu wissen oder Dans zu können. l'investigation, il y a beaucoup de choses. Pour l'investigation, pour investir, il y a beaucoup de choses. Zu investieren gibt es viele Sachen. Agé chapitre 1, le verset 4. Im Haggai Kapitel 1, Vers 4 steht es geschrieben, Il est temps pour vous de vivre dans vos maisons lambrisées.
Es ist die Zeit gekommen, dass ihr in eure in eure alte Häuser lebt. tandis que la maison de l'Éternel est en ruine. Also ihr könnt nicht in schöne Hause leben, wenn das Haus Gottes einfach alt ist. Exode 25, verset 1er. Im 2. Mose, Kapitel 27, Vers 1 steht es geschrieben. Le Seigneur dit à Moïse, Der Herr sagte zu Mose, demande aux Israélites de me prélever les offrandes. sagt die Israeliten, dass sie mir Opfergabe geben sollen. Cela veut dire nous devons savoir investir nos finances Es heißt, wir sollten unsere Finanzen investieren können pour le salut des âmes, für die Erlösung von pour Seelen, l'avancement de l'œuvre de Dieu damit das Königreich oder das Werk Gottes vorwärts et kommt pour l'avancement du royaume de ciel. und damit auch das Königreich Gottes vorwärts geht. Amen. Amen. C'est très important. Es ist sehr wichtig. Romains chapitre 1er et 16, le verset 1er. Römer Kapitel 16, Vers 1. Paul demande qu'on puisse accueillir la diaconèse Phoebe. Paulus sagte, man sollte die Diakonesse VB willkommen heißen, Mais quand il parle, c'est que la diaconèse faisait. aber wenn darüber redete, was diese Diakonesse getan hatte, Il dit qu'elle était l'aide pour le salut des autres. Elle a fait ceci, elle a fait ceci. sagte diese Frau war eine Hilfe für sie, für die Erlösung von Seele und das und jenes tat sie. Le Seigneur Jésus comme étant Dieu, Der Herr Jesus als Gott, quand il était sur la terre, als auf die Erde war, pour ses 3 ans de mission, für diese 3 Jahre, wo die Mission gemacht il y a eu hat, de Marie de Magdala, gab es die Maria von il y a Magdala, eu de Marthe, gab es die Martha, des gens qui étaient là pour soutenir la mission de Christ financièrement. Menschen, die da waren, die Mission Christi finanziell zu unterstützen, Même pour ce déplacement, auch wenn unterwegs war, pour que nous on soit sauvés. damit wir alle erlöst sein Acclame pour werden. le Seigneur. Gib der Herr einen Applaus. Mets-toi debout. Steh bitte auf. Tu vas dire à Dieu Du wirst der Herr que le sagen, royaume de cieux devient mon affaire. dass das Königreich Gottes dein Geschäft zu deinem Geschäft Que wird. le royaume de cieux devient mon problème. Das Königreich Gottes sollte zu meinem Problem Que le werden. salut des âmes devienne ma Die priorité. Erlösung von Seele sollte meine Priorität werden. Prions au nom de Wir Jésus. beten im Namen Jesu. Seigneur mon Dieu, Papa, je viens prier enfin que tu me donnes encore plus la flamme, le zèle. Que le royaume de ciel devienne ma préoccupation, devienne aussi ma priorité. Que je travaille pour la gloire de Dieu, que je travaille pour toi, Seigneur. Que j'investis encore mon temps, ma disponibilité, mes moyens, Seigneur, pour le salut des âmes. Que je pense, Seigneur, au royaume de ciel. Car tout ce que je gagne sur la terre est passager. Mais ce qui va me rester, c'est la vie éternelle. Au nom de Jésus. Amen. Amen. On acclame pour le Lass uns der Herr Seigneur. einen Applaus geben. Que le Seigneur soit béni Der Herr sei gesegnet pour sa parole. für sein Wort. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Der Herr sei gepriesen.